Am Abend des 29. Juli 2014 bereitete sich ein älteres Ehepaar, das in einem Mehrfamilienhaus im westlichen Teil der Stadt Pocheon-si in der Provinz Gyeonggi-do in Südkorea lebte, auf den Schlaf vor. Draußen war es noch immer heiß, daher waren die Fenster der Wohnung geöffnet. Das Paar hörte irgendwo ein Kind weinen. Zunächst versuchten sie es zu ignorieren, aber es wurde immer lauter. Das Paar stellte fest, dass das Geräusch aus der Nachbarwohnung im 2. Stock kam. Sie versuchten an die Tür zu klopfen, aber niemand öffnete, und das Weinen wurde immer lauter. Die Menschen hörten deutlich die Stimme eines kleinen Jungen, der wiederholt rief: »Wo ist meine Mama? Ich will zu meiner Mama!« Das kam ihnen seltsam vor, denn alle wussten, dass die Wohnung einer Frau gehörte, die nur selten dort war. Niemand hatte das Kind mit ihr gesehen. Die Nachbarn riefen den Rettungsdienst. Polizei und Krankenwagen trafen schnell am Haus ein. Nach mehreren erfolglosen Versuchen, sich Zugang zu verschaffen, beschlossen sie, die Tür aufzubrechen, aber sie war fest verschlossen. Da sie keine andere Möglichkeit sahen, beschlossen die Polizisten, mit einer Feuerleiter durch ein Fenster in die Wohnung zu gelangen. Als sie drinnen waren, sahen sie einen mit Gerümpel vollgestopften Raum. Überall standen riesige blaue Säcke, die mit Müll gefüllt waren. Der widerliche Gestank machte das Atmen unmöglich. Der Boden und die Türen waren verrottet, die Wände rissig und die Möbel mit einer dicken Schicht Staub und Schimmel bedeckt. Es war kaum zu glauben, dass jemand unter solchen Bedingungen leben konnte. Den Weinenlauten folgend fand die Polizei einen kleinen Jungen im Hauptschlafzimmer. Er sah aus wie 5 oder 6 Jahre alt. Er war sehr dünn und schwach, seine Rippen waren deutlich zu sehen. Seine Augen waren trüb und leicht blau gefärbt, sein Blick war unkonzentriert. Trotz des Tumults um ihn herum bemerkte der Junge nicht sofort, dass Menschen in seiner Nähe waren. Er weinte weiter und starrte auf den Fernsehbildschirm. Als er die Polizisten sah, wurde sein Weinen noch lauter. Er hatte Angst vor den ungebetenen Gästen. Die Polizisten beruhigten das Kind sanft und vorsichtig. Als sie ihn fragten, warum er allein sei, murmelte er etwas Unverständliches. Angesichts des kritischen Zustands des Jungen wurde er sofort ins Krankenhaus gebracht und zunächst einmal gefüttert. Alle waren überrascht, wie er mit dem Essen umging. Er teilte es sorgfältig in kleine Portionen auf, aß nur eine und ließ den Rest für später übrig. Das medizinische Personal versuchte, das Kind zu überreden, eine ganze Portion auf einmal zu essen, aber es weigerte sich. Das ging eine Weile so weiter. Er hielt stur an seiner Methode fest, das Essen aufzuteilen. Nachdem der Junge ins Krankenhaus gebracht worden war, begann die Polizei, die Wohnung zu untersuchen. Zunächst dachten sie, dass die Quelle des unerträglichen Gestanks die Müllberge seien, aber als sie in das 2. Zimmer kamen, das gegenüber dem Hauptschlafzimmer lag, wurde der Geruch um ein Vielfaches schlimmer. Die Beamten öffneten vorsichtig die Tür. Auch dieser Raum war mit Müll übersät. In der Mitte stand ein großer roter Plastikbehälter, 90 Zentimeter hoch und 80 Zentimeter im Durchmesser. Solche Behälter werden für die Zubereitung der koreanischen Nationalspeise Kimchi in sehr großen Mengen verwendet. Er hob sich deutlich vom allgemeinen Chaos ab. Daneben lag ein Mobiltelefon. Auf dem Deckel des Behälters stand ein 10 Kilogramm Sack Salz. Die Polizisten beschlossen, einen Blick hineinzuwerfen. Dort fanden sie eine violette Decke und darunter eine Leiche in fortgeschrittener Verwesung, die in eine Flüssigkeit getaucht war. Der Behälter wurde zur genaueren Untersuchung und zur Durchführung einer gerichtsmedizinischen Untersuchung mitgenommen. Als sie ihn umdrehten, um die Flüssigkeit abzulassen und die Überreste herauszunehmen, sahen alle ein Durcheinander aus menschlichen Knochen und 2 Schädeln. Es wurde klar, dass sich 2 Leichen im Container befanden. Sie waren übereinander gelegt. Dazwischen lag eine dünne Decke, die als eine Art Trennwand diente. Die gerichtsmedizinische Untersuchung ergab, dass die Überreste von Männern im Alter zwischen 40 und 50 Jahren stammten. Das Opfer, das oben lag, war vor etwa einem Jahr gestorben. Um den Hals waren 3 Schlaufen aus einem Schal gebildet, der Kopf war fest mit Plastikfolie umwickelt. Das darunterliegende Opfer war vor etwa 10 Jahren gestorben. Der Container war mit Salz gefüllt, das zusammen mit den Körperflüssigkeiten eine übelriechende Brühe gebildet hatte. Wahrscheinlich hat der Mörder die Leichen mit Salz bedeckt, um den Verwesungsprozess zu verlangsamen. Von der oben liegenden Leiche war ein Finger erhalten geblieben. Darauf war teilweise ein Fingerabdruck zu erkennen. Dieser wurde an die zuständigen Behörden weitergeleitet, um zu versuchen, den vollständigen Abdruck zu rekonstruieren. Dies würde helfen, die Identität des Opfers festzustellen.
Die Nachricht von dem schrecklichen Fund in einer der Stadtwohnungen verbreitete sich schnell in der ganzen Gegend. Die Polizei bildete unverzüglich eine 60-köpfige Sonderkommission. Ihre erste Aufgabe bestand darin, die Menschen, die in der Nähe der Wohnung lebten, in der sich der Vorfall ereignet hatte, gründlich zu befragen. Sie hofften, die Eltern des Jungen zu finden, die höchstwahrscheinlich an der Ermordung der beiden Männer beteiligt waren, die in einem Container eingelegt worden waren. Nach Angaben der Nachbarn gehörte die Wohnung einer 51-jährigen Frau namens Lee Jong-suk, die jedoch schon lange nicht mehr dort gewohnt hatte. Früher kam sie alle paar Tage vorbei, verbrachte nur wenige Minuten in der Wohnung und ging dann wieder. Zuletzt wurde sie vor 20 Tagen gesehen. Es stellte sich heraus, dass Lee einen 28-jährigen Sohn hat, der in der Stadt Masan lebt. Die Polizei machte ihn ausfindig und er sagte, dass der gefundene Junge sein jüngerer Bruder sei, der tatsächlich 8 Jahre alt ist. Sie haben dieselbe Mutter, aber unterschiedliche Väter. Der Vater des 8-jährigen Jungen war nicht an seiner Erziehung beteiligt. Kurz nach der Geburt seines Sohnes lief das Visum des Mannes ab. Er kehrte in seine Heimat zurück und brach den Kontakt zu Lee ab. Als der Junge nach seinem leiblichen Vater gefragt wurde, antwortete er, dass er Park Dong-yang heiße. Seit 10 Jahren habe er nichts mehr von ihm gehört. Der Junge lebte bis zu seinem 18. Lebensjahr bei seiner Mutter. Danach zog er zu seinen Großeltern nach Masan. Er gab zu, dass er seinem jüngeren Bruder nie besondere Aufmerksamkeit geschenkt habe. Mit seiner Mutter habe er nur sehr selten Kontakt. Über Lee Jong-suk ist nur wenig bekannt. Sie wurde 1963 in Jeonju geboren. Nach ihrem Umzug nach Pocheon-si fand sie Arbeit in einer Süßwarenfabrik. Die Frau litt unter chronischen Depressionen und hatte einen unbeständigen Charakter, weshalb die Menschen nur ungern mit ihr zu tun hatten. Die Situation mit ihrem Mann war sehr rätselhaft und seltsam. Nach dem Umzug nach Pocheon-si fand Park Arbeit auf einer Schweinefarm. Nach einiger Zeit verschwand er spurlos. Parks Eltern sagten, sie hätten den Kontakt zu ihrem Sohn vor 10 Jahren verloren. Er hatte eine Geliebte, mit der er durchgebrannt war. Die Polizei versuchte Park anhand von Kontoauszügen und medizinischen Unterlagen aufzuspüren, fand jedoch nichts. Seine Spur verlor sich im Jahr 2004. Später stellte sich heraus, dass das Mobiltelefon, das in der Wohnung von Lee in der Nähe eines Containers gefunden wurde, Park gehörte. Es wurde bis 2013 weiterbezahlt. In regelmäßigen Abständen ging ein Anruf von derselben Nummer ein. Die Polizei fand heraus, dass diese Nummer einem Mann gehörte, der mit Lee zusammengearbeitet hatte. Er wurde ausfindig gemacht und verhört. Er sagte, Lee habe ihm diese Nummer gegeben und ihn gebeten, regelmäßig anzurufen. Dafür habe sie ihm eine kleine Summe Geld gezahlt. In der Regel ging niemand ans Telefon. Und erst 2013 meldete sich einmal eine Frau, die sagte, man solle nicht mehr anrufen. Da das Telefon in Lees Wohnung gefunden wurde, war klar, dass sie den Anruf entgegennahm, aber es blieb ein Rätsel, warum sie das alles getan hatte. Die Polizei erließ einen landesweiten Haftbefehl gegen Lee. Da bekannt war, dass sie in einer örtlichen Süßwarenfabrik arbeitete, begaben sich die Beamten sofort dorthin, aber es stellte sich heraus, dass sie an diesem Tag 1 Stunde früher von der Arbeit gegangen war. Um zu erfahren, wohin Lee gegangen war, sahen sich die Polizisten die Aufzeichnungen der Straßenüberwachungskameras an und sahen, wie sie das Fabrikgelände verließ und schnell in Richtung der Wohnheime ging, in denen hauptsächlich Einwanderer leben. Irgendwann verschwand Lee aus dem Blickfeld, aber die Polizisten waren sich sicher, dass sie das Industriegebiet nicht verlassen hatte und schickten sofort alle Kräfte in diese Gegend. Sie durchsuchten die Wohnheime und befragten die Fabrikarbeiter, aber sie konnten Lee nicht finden. Dann beschloss die Polizei, ihr Handy zu orten, aber es war seit einigen Tagen ausgeschaltet. Aus dem Anrufprotokoll ging hervor, dass Lee täglich etwa zur gleichen Zeit mit demselben Teilnehmer telefonierte und etwa 10 Minuten lang mit ihm sprach. Die Ermittler konnten den Mann schnell identifizieren und suchten ihn zu Hause auf. Es handelte sich um einen 44-jährigen Mann aus Sri Lanka, der nach Südkorea gekommen war, um in einer Textilfabrik zu arbeiten. Er wohnte in einem Wohnheim in einem Industriegebiet, wo Lee zuletzt gesehen worden war. Die Polizisten vermuteten, dass Lee sich bei diesem Mann versteckt hielt und wollten die Wohnung durchsuchen, aber er schüttelte nur den Kopf und sagte, er verstehe kein Koreanisch. 2 Tage später kehrten die Polizisten mit einem Durchsuchungsbefehl zurück. Der Mann öffnete schweigend die Tür weiter und zeigte auf einen Schrank. Darin fanden sie Lee. Da sie nur Unterwäsche trug, konnte man vermuten, dass sie sich hastig versteckt hatte,
als sie das Klopfen an der Tür hörte. Lee wurde verhaftet und zur Polizeiwache gebracht. Sie wiederholte immer wieder denselben Satz: »Es tut mir so leid.« Bei der Vernehmung wurde sie zunächst gefragt, warum ihr 8-jähriger Sohn mindestens 20 Tage lang allein in der Wohnung gewesen war. Sie antwortete: »Ich dachte, er sei tot, deshalb wollte ich nicht dorthin zurückkehren.« Die Frau konnte keine plausible Erklärung dafür liefern, warum das Kind in einem so schrecklichen Zustand war. Als Lee begann, Fragen zu den Leichen zu stellen, die in einem Gummibehälter gefunden worden waren, hatten die Ermittler bereits eines der Opfer identifiziert. Experten konnten den Fingerabdruck eines Mannes rekonstruieren, dessen Überreste im oberen Teil des Behälters lagen. Es handelte sich um den 40-jährigen Jong Seong-hoon. Er hatte einst mit Lee in der Süßwarenfabrik gearbeitet und war ihr Liebhaber gewesen. Lee erzählte, dass sie 2012 eine romantische Beziehung mit Jong begonnen hatte. 2 Monate später zogen sie zusammen. Lee schlug Jong vor, ihr sein Gehalt zu geben, damit sie das gemeinsame Budget für alle Ausgaben verwalten könne. Der Mann willigte ein, bereute dies jedoch später. Bei der Arbeit mussten die beiden ihre Beziehung geheim halten, da es gemäß der Unternehmenspolitik verboten war, sich mit Kollegen zu verabreden. Als der Direktor zufällig von der Affäre erfuhr, hielt er Jongs Verhalten für unangemessen und entließ ihn sofort. Laut den Unterlagen war Lee immer noch verheiratet, obwohl ihr Mann als vermisst galt. Der Direktor war der Meinung, dass Jong die Verletzlichkeit der Frau für seine eigenen Zwecke ausgenutzt hatte. Die Beziehung des Paares hielt noch eine Weile an, begann sich aber allmählich zu verschlechtern. Jong fand keine neue Arbeit, begann zu trinken und gab Lee die Schuld für alles. Die Frau hatte es satt, das zu ertragen, und verließ Jong im Mai 2013. Der Mann war wütend. Er glaubte, dass er wegen Lee seinen Job verloren hatte und dass sie ihn nun auch noch verlassen hatte. Außerdem begann Jong zu vermuten, dass Lee ihn mit Geld betrog. Er gab ihr sein gesamtes Gehalt und sie verfügte darüber nach eigenem Ermessen. Der Mann war der Meinung, dass sie ihm nun einen Schaden in Höhe von 4,5 Millionen Won ersetzen müsse, was derzeit mehr als $3.000 entspricht. Lee versuchte ihm zu erklären, dass das Geld für das gemeinsame Leben verwendet worden sei, darunter auch ihr Gehalt, weshalb sie nichts zurückzahlen werde, aber Jong wollte ihr nicht zuhören. In den folgenden 2 Monaten terrorisierte er Lee. Er kam zu ihr zur Arbeit und nach Hause und forderte die Rückzahlung der Schulden. Jedes ihrer Treffen endete unweigerlich in einem heftigen Streit. Im Juli 2013 kam Jong zu Lee nach Hause und forderte sein Geld zurück. Die Frau versuchte ruhig zu bleiben. Sie bot dem Mann an, sich zu setzen und etwas zu trinken. Er willigte ein, ließ aber nicht locker. Jong flehte Lee an, ihm das Geld zurückzugeben und drohte ihr. Irgendwann sagte die Frau entschlossen: »Wenn du dich weiterhin so verhältst, werde ich dir das Geld nicht zurückgeben. Ich werde dich umbringen und dann dasselbe mit mir machen.« Als Jong diese Worte hörte, konnte er seine Wut nicht mehr zurückhalten. Er fluchte und schlug Lee heftig ins Gesicht. Unfähig, diese Demütigung zu ertragen, stand Lee plötzlich auf und warf Jong mit aller Kraft zu Boden. Sie setzte sich auf ihn und begann, ihn mit beiden Händen zu würgen. Dann nahm sie einen Schal, wickelte ihn 3-mal um seinen Hals und zog ihn fest zu. Jong wehrte sich verzweifelt, aber sein Körper schien nicht mehr zu gehorchen, und seine Glieder wurden schlaff. Es stellte sich heraus, dass Lee Jong starke Schlaftabletten in sein Getränk gemischt hatte. Als der Mann keine Lebenszeichen mehr von sich gab, stand Lee auf. Sie sah auf seinen Körper und empfand keinerlei Reue. Um sicherzugehen, dass er nicht wieder zu sich kam, wickelte sie seinen Kopf fest in Plastikfolie ein. Dann wickelte sie den Körper in eine Decke und trug ihn ins Gästezimmer. Eine Zeit lang achtete Lee nicht auf den leblosen Körper ihres ehemaligen Liebhabers, aber als er zu verwesen begann und einen übel riechenden Geruch verströmte, beschloss sie, ihn in einen Plastikbehälter zu legen. Sie streute eine große Menge Salz darüber in der Hoffnung, dass dies den Geruch dämpfen würde, und verschloss den Behälter fest. Nachdem sie diese Geschichte gehört hatten, fragten die Polizisten Lee nach dem anderen Opfer, dessen Überreste auf dem Boden des Containers lagen. Sie antwortete ruhig, dass es sich um einen Ausländer handelte, den sie zufällig auf der Straße getroffen hatte. Er habe Geld von ihr verlangt, aber Lee habe sich geweigert, ihm welches zu geben. Es sei zu einer Schlägerei gekommen, und sie habe den Mann versehentlich getötet. Während sie überlegte, was sie mit der Leiche tun sollte, kam ein Fremder vorbei. Lee bat ihn um Hilfe und versprach ihm dafür 1 Million Won, heute etwa $720. Laut Lee half der Mann ihr, die Leiche in ihre Wohnung zu ziehen und in einen Gummi-Kimchi-Behälter zu legen.
Die Polizisten hörten sich Lees Geschichte an und verstanden, dass sie lügt, aber sie hatten keine Beweise. Glücklicherweise änderte sich die Lage jedoch bald. Den Gerichtsmedizinern gelang es, DNA-Material des zweiten Opfers zu sichern, und nach einer Untersuchung konnten sie seine Identität feststellen. Die Leiche gehörte Park Dong-Yun, dem Ehemann von Lee. Als die Frau erneut verhört wurde, änderte sie ihre Geschichte, versicherte den Ermittlern jedoch, dass sie ihm nichts angetan habe. Eines Morgens vor 10 Jahren hatte Lee ihren Mann auf dem Balkon gefunden. Er zeigte keine Lebenszeichen. Unter Schock wusste sie nicht, was sie tun sollte. Aus Liebe zu ihrem Mann legte sie seine Leiche in einen Gummibehälter, in der Hoffnung, dass er für immer bei ihr bleiben würde. Lees Geschichte klang unglaubwürdig. Die Polizei zweifelte erneut an der Wahrhaftigkeit ihrer Aussage, hatte jedoch weiterhin keine Beweise gegen sie. Währenddessen untersuchten Gerichtsmediziner weiterhin die Leichen von Jong und Park, um die Todesursache festzustellen. Am 7. August teilten sie der Polizei mit, dass in den Leichen Doxylamin gefunden worden sei. Dabei handelt es sich um einen chemischen Bestandteil von verschreibungspflichtigen Schlafmitteln, die eine beruhigende Wirkung haben und Menschen helfen, schnell in einen tiefen Schlaf zu fallen. Bei einer Überdosierung hemmt Doxylamin jedoch die Atemfunktion, was zu einem Koma und sogar zum Tod führen kann. Es stellte sich heraus, dass Lee seit vielen Jahren ein vom Arzt verschriebenes Schlafmittel mit Doxylamin einnahm. Darüber hinaus hatte Lee eine Woche vor Jongs Verschwinden die Tabletten in der nächsten Apotheke gekauft und dabei das Rezept vorgelegt. Dies bestätigte indirekt, dass sie Jong vergiftet hatte, bevor sie ihn erwürgte. Als die Polizei Beweise dafür vorlegte, dass auch in Parks Leiche Doxylamin gefunden worden war, änderte Lee ihre Aussage und erzählte folgende Geschichte. 1985 arbeitete Lee in einer Nähfabrik in Seoul. Sie war damals 22 Jahre alt. Dort lernte sie einen Mann namens Park Dong-Yang kennen, der ein Jahr älter war als sie. Das Paar begann schnell eine romantische Beziehung und Lee wurde schwanger. Das Paar beschloss, nach Pocheon-si zu ziehen, wo Parks Eltern lebten. Dort heirateten sie offiziell und bald darauf wurde ihr erster Sohn geboren, 3 Jahre später der zweite. Die Schweinefarm, auf der Park arbeitete, war ziemlich weit von ihrem Zuhause entfernt. Deshalb überredete er Lee, umzuziehen, damit er nicht so viel Zeit für den Weg zur Arbeit aufwenden musste. Bis 1995 lebte die Familie ein recht glückliches Leben, bis sich eines Tages ein Unglück ereignete. Der jüngere Sohn, der damals 6 Jahre alt war, kam von der Schule nach Hause. Er stand an einer Kreuzung und wartete auf das grüne Ampellicht. Plötzlich kam aus einer Kurve ein Lastwagen mit hoher Geschwindigkeit angefahren. Der Fahrer verlor die Kontrolle über sein Fahrzeug, das sich überschlug. Aus dem Laderaum schüttete sich Sand auf den 6-jährigen Jungen. Leider war er noch am Unfallort tot. Der Verlust des Kindes war eine Tragödie für die ganze Familie, aber besonders schwer traf es Lee psychisch. Bei ihr wurde eine Depression diagnostiziert. Um ihre Angstzustände und Schlaflosigkeit zu behandeln, verschrieb ihr der Arzt starke Beruhigungs- und Schlafmittel. Die Tragödie wirkte sich auch negativ auf die Beziehung des Ehepaares aus. Lee behauptete, dass ihr Sohn noch am Leben wäre, wenn sie nicht auf Drängen ihres Mannes in diese Gegend gezogen wären. Park wiederum gab Lee die Schuld, da sie als Mutter besser auf ihr Kind hätte aufpassen, es zur Schule bringen und abholen müssen. Die täglichen Streitereien und gegenseitigen Vorwürfe dauerten mehrere Jahre an. Allmählich entfremdeten sich die Eheleute voneinander. Park blieb länger auf der Arbeit und manchmal kam er sogar mehrere Tage lang nicht nach Hause. Im Jahr 2003 begann Park eine Affäre und verbrachte viel Zeit mit seiner neuen Geliebten. Einmal verschwand er für einen ganzen Monat. Als Lee erfuhr, wo ihr Mann tatsächlich war, verstärkte sich ihre Wut auf ihn und sie wollte sich rächen. Sie begann, Männer kennenzulernen und sich mit ihnen zu verabreden, aber Park war das egal. Er reagierte nicht auf das Verhalten seiner Frau. Im Jahr 2004, als Lees psychischer Zustand kritisch wurde, beschloss sie, sich radikaler an ihrem Mann zu rächen. An einem Herbstabend gab sie ihm ein Glas Wasser, in dem sie eine große Menge Schlaftabletten und Blutdruckmedikamente aufgelöst hatte. Zu diesem Zeitpunkt litt Park an einer Nasennebenhöhlenentzündung und Lee sagte, sie habe ihm ein Mittel gegen die Entzündung zubereitet. Lee sah zu, wie ihr Mann vor ihren Augen starb, zeigte jedoch keinerlei Emotionen. Als sie sich davon überzeugt hatte, dass Park tot war, wickelte sie ihn in eine Decke und legte ihn in einen Gummibehälter für Kimchi. Nach dem Tod ihres Mannes verbarg Lee gekonnt die Wahrheit und gab verschiedene Gründe für Parks Abwesenheit an. Sie erfand sogar eine Geschichte,
dass Park mit einer anderen Frau durchgebrannt sei. Alle wussten von der schwierigen Beziehung des Paares und glaubten Lees Worten. Alle hatten Mitleid mit ihr, und Parks Eltern fühlten sich sogar schuldig, dass ihr Sohn seiner Familie so etwas angetan hatte. Nachdem sie ihren Mann losgeworden war, führte Lee weiterhin ein chaotisches Leben. Sie ging kurze Affären mit zahlreichen Männern ein und brachte sie oft mit nach Hause. Im Jahr 2006 brachte Lee einen Jungen von einem Mann aus Bangladesch zur Welt, mit dem sie eine kurze Affäre hatte. Lee zeigte weder Vorfreude noch Freude über die Geburt des Kindes. Sie vernachlässigte oft die Pflege des Kindes und kam ihren mütterlichen Pflichten nicht nach. Nachdem Lee Jong 2013 aus ihrem Leben verschwunden war, ließ sie ihren Sohn ständig allein zu Hause. Während sie anfangs noch für einige Stunden wegblieb, blieb sie bald mehrere Tage lang weg. Um das Kind abzulenken und sein Weinen zu übertönen, ließ sie immer den Fernseher laut laufen. Lee kam nur für ein paar Minuten nach Hause, um dem Kind etwas zu essen zu bringen. Meistens war es Milch und Brot, das sie im nächsten Laden gekauft hatte. Der Junge verbrachte seine gesamten 8 Lebensjahre in der Wohnung. Er war nie draußen und hatte keinen Kontakt zu anderen Menschen. Das Kind war ständig hungrig. Das Brot und die Milch, die seine Mutter ihm brachte, aß er sofort auf und hungerte den Rest des Tages. Mit der Zeit begriff er, dass er sein Essen aufteilen und nur wenig essen musste, damit es länger reichte, denn er wusste nicht, wann seine Mutter ihn wieder besuchen würde. Aufgrund der Unterernährung war der Junge sehr dünn und viel kleiner als andere Kinder in seinem Alter. Mit 8 Jahren sah er aus wie 5 oder 6. Die einzige Unterhaltung des Kindes war das Fernsehen. Experten vermuten, dass seine Augen deshalb eine blaue Färbung angenommen haben, da er sich ständig in einem schlecht beleuchteten Raum aufhielt und den ganzen Tag auf den Fernsehbildschirm starrte. Anfangs vermutete die Polizei, dass der Mann aus Sri Lanka, bei dem Lee untergetaucht war, ihr Komplize sein könnte. Aber der Verdacht wurde fallen gelassen, als sich herausstellte, dass er erst vor 6 Monaten nach Südkorea gekommen war. Im Februar 2015 wurde der Fall Lee Jong-suk vor Gericht gebracht. Sie wurde wegen zweifachen Mordes, Leichenverschleierung und Kindesmisshandlung angeklagt. Die Frau wurde zu 24 Jahren Haft verurteilt, war jedoch mit dem Urteil nicht einverstanden, legte Berufung ein und änderte erneut ihre Aussage. Lee begann zu behaupten, dass ihr Mann Park eines natürlichen Todes gestorben sei. Sie habe seine Leiche nur versteckt, weil sie ihn sehr geliebt habe und sich nicht von ihm trennen wollte. Ihr älterer Sohn bestätigte diese Aussage und fügte hinzu, dass er seiner Mutter geholfen habe, die Leiche seines Vaters in einen Container zu legen. Der Junge erklärte sich bereit, sich einem Lügendetektortest zu unterziehen. Zur allgemeinen Überraschung sagte er die Wahrheit. Trotzdem konnte keine Anklage gegen ihn erhoben werden, da in Südkorea die Verjährungsfrist für die Verschleierung einer Straftat 7 Jahre beträgt. Die Anklage konnte nicht beweisen, dass Lee an dem Tod ihres Mannes beteiligt war. Obwohl in seinem Körper Doxylamin gefunden wurde, konnte die genaue Dosierung nicht ermittelt werden. Selbst wenn Lee ihrem Mann Medikamente untergemischt hatte, konnte daher nicht behauptet werden, dass die Menge tödlich gewesen wäre. Daher wurde die Anklage wegen Mordes an ihrem Ehemann fallen gelassen. Die endgültige Verurteilung wurde auch durch den labilen psychischen Zustand der Frau beeinflusst. Es stellte sich heraus, dass sie neben einer langanhaltenden Depression auch an einer Borderline-Persönlichkeitsstörung litt, weshalb sie schließlich zu 18 Jahren Haft verurteilt wurde. Lee versuchte, gegen dieses Urteil Berufung einzulegen, aber alle ihre Versuche blieben erfolglos. Ein Kriminalpsychologe, der mit Lee sprach und ihren Fall untersuchte, kam zu dem Schluss, dass sie auch unter zwanghaftem Horten litt. Menschen mit dieser Diagnose werfen niemals etwas weg. Für sie gibt es einfach keinen Müll. Jeder Gegenstand ist äußerst wichtig. Dies erklärt nicht nur, warum Lees Wohnung mit Gerümpel vollgestopft war, sondern auch ihren Wunsch, die Leichen ihres Mannes und ihres ehemaligen Liebhabers aufzubewahren. Ihr älterer Sohn erzählte, dass seine Mutter sich nach dem Tod ihres Kindes im Jahr 1995 seltsam verhalten habe. Sie begann, verschiedene Gegenstände zu sammeln. Eine Zeit lang achteten ihr Mann und ihr Sohn darauf, dass Lee die Wohnung nicht vollstellte, aber als sie allein war, hinderte sie niemand daran, sodass sie ihre Wohnung so sehr verwahrlosen ließ. Das Schicksal von Lees jüngstem Sohn ist unbekannt. Eine Zeit lang wurde er vom Sozialdienst betreut. Ihm stand ein schwieriger Weg der Anpassung und Integration in die Gesellschaft bevor. Ich hoffe, dass er es geschafft hat. Mittlerweile müsste er bereits 18 Jahre alt sein.
Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.